Heute zeige ich Toraja Schnitzerei. Erste, ukiran Pak Talinga oder Grafur Pak Talinga. Talinga bedeutet Ohr. Die Bedeutung ist, dass all die Dinge, die wir hören, gute und schlechte, Weisheit und Lektionen für die Navigation im Leben geben können. Zweite, ukiran Pak Ulu Karua. Die Toraja glauben, dass es einst Toraja Leute gab, die das Wissen über das menschliche Leben und die Welt weitergaben, das bis heute von ihren Kindern und Enkelkindern entwickelt werden sollte. Ihre Existenz inspirierte die Herstellung von Pak Ulu Karua Schnitzerei, abgeleitet von den Wörtern Ulu für Kopf und Karua für Acht. Die Bedeutung dieser Toraja Schnitzerei ist die Hoffnung des Toraja Volkes, Nachkommen mit hohem Wissen zu haben. Darüber hinaus ist es zum Wohle der Familie und der Gesellschaft nützlich. Dritte, ukiran Pak Salabi biasa. Diese Grafur hat die Form eines Hauszauns aus Bambus. Dies wird als Symbol der Vorsicht von allen möglichen Bedrohungen interpretiert. Vierte, ukiran Pak Bare Allah. Pak Bare Allah ist eine Grafur, deren Name aus der Toraja-Sprache stammt. Wobei Bare bedeutet Kreis und Allah bedeutet Sonne. Diese Schnitzerei hat eine Form, die der herrschenden Sonne ähnelt und alle Kreaturen, die das Universum bewohnen, leben einhaucht. Pak Bare Allah Schnitzereien sind oft auf Tonkonen und besonderen Anlässen zu finden. Diese Schnitzerei auf dem Tonkonen zu platzieren, befindet sie sich auf der Rückseite und Vorderseite des Hauses in Form eines Dreiecks. Genau in Dreieckform, die nach oben geneigt oder der Lunge über der Schnitzerei Pak Manuk Londong herausragt. Darüber hinaus wird die Grafur in der Regel auch auf dem Hintergrund des Sitzes der Brand platziert, um die Hochzeit reibungslos und gesegnet ablaufen zu lassen. Fünfte, ukiran Pak Kadang Pau. Der Name bedeutet Manguhaken. Daher hat diese Grafur die Form eines hervorstehenden Hakens, der zum Aufheben von Mangos verwendet wird. Diese Grafur wird so interpretiert, dass die Verbindung von Eigentum mit dem Haus auf örtlicher Weise erfolgen muss und die Zusammenarbeit im familiären oder gemeinschaftlichen Umfeld erfordert. Sechste, ukiran Pak Kolong Buku. Diese Schnitzerei bedeutet Papageienhals. Diese Schnitzerei hat die Form eines Halses und symbolisiert Ehrlichkeit. Siebte, ukiran Pak Kapuk Baka. Pak Kapuk Baka ist eine Schnitzerei, die dem Abschluss eines Baka-Buah-Korbes in der Toraja-Sprache ähnelt, der in alten Zeiten ein Ort war, um Schätze für alte Menschen aufzubewahren, bevor es Truhen, Schränke oder Koffer gab. Die Knoten dieses Schell sind wirklich ordentlich, sodass die Enden der Knoten des Schell nicht schnitzbar sind, und wenn sich der Knoten geändert hat, bedeutet dies, dass jemand etwas aus dem Korb genommen hat. Die Bedeutung dieser Schnitzerei ist, als Symbol für Reichtum und Adel symbolisiert der geheime Knoten, dass der Besitzer des Hauses ein Führungsmuster hat und für andere schwer nachzuahmen ist. Außerdem ist auch gut darin, Familiengeheimnisse zu bewahren. Achte, ukiran Pak Manuk Londong. Pak Manuk Londong bedeutet auf Indonesisch Han. Der Han, der als eine der Toraja Schnitzmotive ausgewählt wurde, ist ein Symbol des traditionellen Rechtssystems der Toraja, genannt Makbulangan Londong. Es wird gesagt, dass Hähne verwendet werden, wenn es zu Streitigkeiten kommt. Zwischen zwei Parteien wird der Han ihre Wahl ausgespielt und der Gewinner gilt als Sieger der Wahl. Im Allgemeinen wird Pak Manuk Londong zum Schnitzen der
Unruhseite von Tonkonen Hauseren verwendet. Dieses Schnitzerei hat die Bedeutung, dass die Krahe an sich, dass die Sonne aufgegangen ist und für den nächsten Tag bereit ist. Pak Manuk Londong als Grafur Fontana Toraja hat eine Bedeutung, als Führung, die weise, vertrauenswürdig ist und immer die Wahrheit sagt. Daher heißt es in Toraja, manarang usuka bongi ungkaroroi maliling. Nointe ukiran Pak Daun Paria. Die Bedeutung dieser Grafur ist, manchmal ist etwas Bitteres eine Medizin, die heilen kann, wie eine Ruge oder ein Ratschlag, der akzeptiert werden muss, auch wenn wehtut, aber Gutes bringt. Zente ukiran Pak Polok Gayang. Polok bedeutet Schwanz und Gayang bedeutet goldener Dolch. Die Grafur dieser Schwanzquaste des aristokratischen Golddolches der Toraja Ahnl symbolisiert Größe, Frieden und Leichtigkeit des Glücks. 11. Ukiran Pak Ulu Gayang. Pak Ulu Gayang ist eine Schnitzerei, die dem Kopf eines goldenen Kris ähnelt. Die Bedeutung dieser Grafur ist, symbolisiert eine edlen, reichen, weisen und von Adel. 12. Ukiran Pak Bokok Kambu Kalua. Diese Schnitzerei ähnelt der Dekoration auf goldenen Armbändern und Perlen, die bei traditionellen Zeremonien verwendet werden. Diese Schnitzerei wird als Symbol der Autorität und Größe des Toraja Adels interpretiert. 13. Ukiran Pak Polok Songkang. Diese Art der Schnitzerei hat die Form eines Rechtecks, das in kleine Dreiecke unterteilt ist. Diese Form ist eine Darstellung von Bambus, der üblicherweise zum Melken verwendet wird. Von den Toraja wird diese Schnitzerei als Symbol für die Größe und Fähigkeit des Toraja Adels interpretiert. 14. Ukiran Pak Reopo Sangbua. Diese Schnitzerei hat die Form einer schrägen Linie, die geschichtet ist als Darstellung der Tanzbewegung des Faltens der Knie. Diese Form der Schnitzerei findet sich häufig an den Wänden traditioneller Schaunen und wird als Geist der Zusammengehörigkeit und gegenseitigen Zusammenarbeit interpretiert. 15. Ukiran Pak Doti Suluang. Diese Schnitzerei hat die Form eines kleinen und großen Rechtecks, das in der Mitte mit einem Kreuz markiert ist. Diese Schnitzerei findet man normalerweise in traditionellen Toraja-Hausern oder auf Leichenhüllen von Frauen. Die Bedeutung dieser Schnitzerei ist, ein Symbol dafür, vorsichtig zu sein, wenn man Nachrichten von Frauen hört. 16. Ukiran Pak Tongkok Patung. Diese Schnitzerei bedeutet Bambusnägel ähnelt, die üblicherweise zum Befestigen von Baumasten verwendet werden. Diese Schnitzerei symbolisiert die Größe des Toraja Adels und eine Symbol solider Einheit wie Bambusnägel. 17. Ukiran Pak Sepu Torongkong. Diese Schnitzerei ähnelt der Stickerei eines Betelglases. Torongkong wird verwendet, sich auf die ethnische Gruppe der Tongkong zu beziehen, die immer noch mit dem Volk der Toraja verwandt ist. Diese Schnitzerei wird als Geist der Einheit der beiden Stämme interpretiert. 18. Ukiran Pak Bombo Uai. Pak Bombo Uai ist eine Schnitzerei, die einem Wassertier bedeutet Anggang-Anggang ähnelt, das sich reibungslos und sehr schnell durch Wasser bewegen kann. Die Bedeutung dieser Grafur ist, sei schlau in diesem Leben. In diesem Fall ist es agil, schnell und präzise. Darüber hinaus bedeutet dieses Schnitzen auch, dass Menschen über ausreichende Fähigkeiten und Fertigkeiten verfügen müssen,
ihre Pflichten und Verantwortlichkeiten zu erfüllen. 19. Ukiran papan Kandaure. Dieses Schnitzerei hat die Form eines großen Rechtecks und bedeutet die Hoffnung, eine vereinte große Familie zu werden. 20. Ukiran Pak Tanduk Rekpek. Pak Tanduk Rekpek bedeutet Horn, das wie ein Ast herunterhängt, der sich gegen Früchte wehrt. Diese Schnitzerei, die einem Büffelhorn ähnelt, symbolisiert den Kampf des Lebens und die Mühe. 21. Ukiran Pak Erong. Erong ist eine Tuche zur Aufbewahrung der Gebeine der verstorbenen Toraja. Erong hat die Form eines Buffel- oder Schweinekopfes. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass die ahne Geister das Schicksals behüten und segnen. 22. Ukiran Pak Siborongan. Diese Schnitzerei bedeutet Arbeit in Gruppen. Dieses Traditionen manifestiert sich in Schnitzerien in Toraja Hauseren, die wie blühende Blumen geformt sind. Diese Schnitzerei ist ein Symbol für den Geist der Einheit und Verwandtschaft. 23. Ukiran Pak Sekong Kandaure. Diese Schnitzerei hat die Form eines gebogenen Kreises. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass alle Toraja Nachkommen glücklich leben werden. 24. Ukiran Pak Manik-Manik. Diese Schnitzerei hat die Form von Perlen, eine traditionelle Toraja-Dekoration. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass die Toraja-Kinderen und Enkelkinderen immer in Harmonie leben werden. 25. Ukiran Pak Tangki Atung. Diese Art des Schnitzens ist eine Weiterentwicklung der Pak Tangko Patung. Dieses Motiv besteht aus 4 gleichförmigen, kreisförmigen Objekten und bildet eine ähnliche Saltach. Diese Schnitzerei ist ein Symbol für Zusammengehörigkeit und Familie Toraja. 26. Ukiran Nek Limbongan. Nek Limbongan ist Schnitzerei, von denen die Toraja glauben, dass dieser Name von Namen ihrer Vorfahren, nämlich Limbongan. Im Sinne in Toraja bedeutet Limbongan eine Quelle, die niemals versiegt, zu einer Quelle des Lebens zu werden. Daher hat dieses Schnitzmotiv die Form eines Wasserflusses, der sich mit Pfeilen in die 4 Himmelsrichtungen dehnt. Dieses Motiv wird so interpretiert, dass das Glück aus 4 Richtungen kommen wird, wie eine Quelle, die sich in einem See vereint und Glück schenkt. 27. Ukiran Pak Doti Langi. Diese Schnitzerei hat die Form eines Krauses, das aneinandergereiht ist, und in der Mitte befindet sich eine Art Stern, die wie ein Stern am Himmel leuchtet. Die Bedeutung dieser Gravur ist hohe Intelligenz oder Leistung, Weisheit und Ruhe, hat auch hohe Ideale, weit vorauszudenken, kann auch edle Frau bedeuten, hat eine hohe Kaste. 28. Ukiran Pak Tedong. Diese Schnitzerei wird normalerweise auf der oberen großen Tafel oder in Dokpara und an den Wänden, die den Körper des Hauses tragen oder Manangga Banua dargestellt. Für die Toraja ist der Buffel das Tier mit dem höchsten Wert und Status. Dafür wird der Buffel als Standard oder Maß aller Vermögenswerte verwendet. 29. Ukiran Pak Sekong Anak. Diese Schnitzerei bedeutet die Krümmung des Babys, während es sich noch im Mutterleib befindet. Diese Schnitzerei ist so geformt und wird als Symbol für Ehrlichkeit und Offenheit interpretiert. 30. Ukiran Pak Bulu Londong. Diese Schnitzerei ähnelt der Quaste eines Hans. Es gibt ein Sprichwort:
Hochner sind bekannt für ihr Verhalten. Die Schnitzerei von Pak Manuk Londong hat die Bedeutung von London oder Han erklärt. Pak Bulu Londong sind normalerweise gerungang oder durchgeschnitzt. Die Bedeutung dieser Gravur ist Kostenfedern, schmucken den Han ebenso wie die Macht und Autorität, die einen Anführer und einen tapferen Mann begleiten.